Wer von euch hat früher auch so einen Schulkiosk gehabt? Der Kiosk, wo immer in der Mittagspause so Grissini, Brötli und Schokogipfeli verkauft hat. Ich sag euch, wir sind früher dort draufgesäckelt, um Schokogipfeli zu kaufen. Du hast genau gewusst, es gibt genau pro Pause nur 20 Schokogipfeli. Was heißt nur, aber du hast schon schön in der Reihe können nachzählen, weil jeder vor dir hat ein Schokogipfeli genommen, zu 100%. Ich bin euch auch ehrlich, die Grissini sind auch Gamechanger gewesen. Aber das hat nicht jede Schule gehabt, oder? So ein Schulkiosk, oder? Bei uns war eben früher so gewesen, dass er so auf einem Wägeli gestanden ist und dort ist einfach so alles drauf gestanden, aber alles massiv überteuert. Aber trotzdem, er ist früher Mittagspause, statt irgendwie nichts zu essen, einfach schnell irgendetwas in die Grissini geholt für 3 Stutz. Bei uns ist es eben so gewesen, dass ein Schüler von der Primarschule den ganzen Kiosk da hat können führen und hat immer 20 Minuten vor der Pause einfach schon dürfen im Volk pöscheln und dann alles vorbereiten. Sobald wir herausgefunden haben, dass das ein Sechstklässler war und ich damals in der vierten Klasse war, habe ich mich sofort beworben auf die Stelle ab nächstes Jahr. Bin dann nicht ausgewählt worden, aber zum Glück. Du hast in der Mittagspause einfach effektiv keine Mittagspause gehabt, weil du immer bei dem Stand hast müssen stehen. Die anderen irgendwie Rundlauf am Spielen sind oder so. Vom Kiosk immer so am Zuschauen, er so. Ja, er hat sich immer ein Schokogipfeli können holen. Er hat immer ein Schokogipfeli so auf die Seite gelegt. Wir haben auch immer gehandelt mit dem, als ob wir so keine Ahnung wo sind. Hey, hey, ich gebe dir eine Orange, dafür gibst du mir Schokogipfeli. Nein, hast Geld. Nein, aber gib mir doch jetzt Orange gegen Schokogipfeli, fairer Deal. Ein paar Leute so, ja, Schokogipfeli 2,50, 1,50 maximal. Als Primarschüler hast du herausgefunden, wer wird Verkäufer und wer wird da irgendwie, weiß auch nicht. Habt ihr so einen gehabt? Schreibt es in die Kommentare.